Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.